Tramfahrer, die Reporter und alle anderen haben natürlich schön gestaunet, wo ich am nächsten Morgen im Liebli vom Turi Winter am Start erschienen bin. Ja, vor allem der Rüd und der Pierre haben gespöttelt. Ah, glaub ich. Was hast du auch für eine Verkleidung an? Gehst du an ein Velorennen oder an die Fasnacht? Ja, Fastenacht. Das ist Fastenacht. Wir reden dann heute Abend drüber. Achtung, bereit machen zum Start. Eins, zwei. Da, glaub ich. Jetzt musst du trampen. Die heutige Etappe geht in die Ostschweiz. Weißt du, wo das ist? Kannst es nicht verpassen. Du musst einfach uns nachfahren. Und heb dich gut am Lenker, sonst gehst du oben runter. Musst du nicht fuchsen, Pierre. Die ersten 100 Meter ist ja ganz prima gefahren. Bravo, Globi. Ja, spöttelt ihr nur. Wer zuletzt lacht, lacht am besten. Gut, dann wollen wir dir mal zeigen, wie man richtig Velo fährt. Vorstepp, Marsch in die Pedale! Ja! Messi, das ist dann ein Affentempo. Ich hätte nie gedacht, dass man so schnell Velo fahren kann. Hopp, hopp und hopp und hopp, hopp, hopp und hopp und hopp. Oh, schon habe ich den Hintersten vom Feld aus den Augen verloren. Ist gepässig, da hat es keine Rennmarkierungen mehr. Und Zuschauer am Strassenrand auch nicht. Stehen Fünfe, wo geht denn das jetzt echt durch? Ich glaube, ich nehme mal da die Seitenstrasse. Da hat es wenigstens ein bisschen Schatten. Hopp, hopp und hopp und hopp. Eins, zwei und eins ist drei. Das Strössli wird ja immer schmäler. Da sollte man ein Mountainbike haben und kein Rennvelo. Eins, zwei und eins ist drei. Hopp, hopp und hopp und hopp. Ah, oh, da bin ich auf einer Alp oben. Jö, da hat's Kühe. Oh, und der Muni. Oh, der kommt ja wie verrückt auf mich zu. Jetzt heisst es aber doppelt so schnell trampen wie bei der Tour de Suisse. Hopp, hopp und hopp und hopp, hopp, hopp. Aber wo hin? Vor mir fällt der Felswand senkrecht ins Tal runter. Und hinter mir kommt der Muni mit seinen spitzigen Hörnern. Oh, der kommt immer näher. Und der Felsabsturz auch. Hopp, hopp und hopp und hopp. Eins, zwei und eins ist drei. Hopp, hopp. Oh, jetzt hat er mir eins getatscht. Und ich fliege durch die Luft. Direkt über die Felswand raus. Weit unter mir ins Tal. Oh, jetzt ist fertig mit mir.